Hö, Bröder, ihr hängt do rum, hä? Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihrem Notaufsichtssystem. Eine Notfallsituation. Kriegt er do einen Notfall? Hey, der Grad is e bissel schief. Mer derf die ganze Sach grad net so eng sehn. Pass uff, do krieg ich e bissel Öl, gell? Hab ich grad e bissel Öl gekriegt. Steht was, oder wie? Schächte do drin? Noch mehr Öl? Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Do brauch ich e Schlüsselkart. Do haben se den ganzen Tisch ausgerissen, schee. Oh, Baby. Gut, dass du geschrien hast. Der wollt mir in die Garten springen. Der Lümmel. Sie uns hören können und Sie Teil des Teams sind. Wir haben den Wohnbereich Zufluchtsort abgeriegelt. Es gibt einen Weg hinein, einen heraus. Station evakuieren. Es sind zwar noch Leute unterwegs, die Waffen und Vorräte plündern, aber es sieht so aus, als hätten wir uns gerade noch rechtzeitig eingeschlossen. Die Seegson-Syntheten bewegen sich von ihren Stationen fort. Ich habe erwürgte Leichen in öffentlichen Bereichen gefunden. Seien Sie wachsam. Oh, und wenn Sie uns hören können und Sie nicht Teil des Teams sind, versuchen Sie nicht, uns zu finden. Wir werden das Feuer eröffnen. Und Sie wollten das Feuer eröffnen. Dann können wir öffnen. Brennen tut schon. So, do finden jede Menge Munition, gell, aber die brauch ich gar net. Ich mein, groß rumballern tu ich nimmer. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Ja, bitte, wertvolle Schlüsselkarten. Dann geht was. Oh, wart mal. Ja, bist du auch da? Oh Scheiße, da ist die Tür fort. Oh Baby. Das hab ich gesehen, Morph. Gefällt dir die auch? Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssyntheten. Alter, der Bruder, der lungert noch rum. Wollen wir aufpassen? Gleich brennt was. Und der stand da vor der Haustür. Dieser Depp. Ich bin draußen, ich geh an den Schalter. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Station verlassen. Können wir noch nicht mal von dem Zimmer raus. Er geht nicht, warum nicht? Oh, Scheiße. Beiderb, das hab ich aktiviert. Ich befürchte, da gibt's noch en annern Schalter, oder? Kann nicht sei. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Kumpel, wir evakuieren nicht, wir speichern. Denn die Zeit war reif. Ja, das passt schon. Alter, wir müssen da obi. Ja, Baby. Warte mal. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Alter, Bub, jetzt hat er mich. Scheiße. Hey, ich gmoant, der is fort. Also Leit, da hat er sich nicht lumpen lassen. Wo bin ich dann? Aber der Schalter da drin, der geht nicht, gell? Wenn, dann brauch ich noch was. Hey Mann, was guckst du? Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den orbitalen Notfallkoordinator erteilt wurde. Okay, weg da. Wenn ich unterwegs bin. Aber Xenomorph, dem geh ich nicht durch, hab vergessen. Oh Scheiße, genau da. Der trifft dich ganz gut. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihre U-Not-Aufsichtssyntheten. Pass auf. Der hängt da drum schön. Ihr blöde Hermi. Moment, nimm den her. Und Alien, mein Fuß. Das hört er nicht. Dann sieht das auch nicht. Aber das hört er. Scheiße. Also, sag ich dir gleich. Ich glaub, die Stelle is ein bissel verzwickt, ha? Da drum? Nein. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den orbitalen Notfallkoordinator erteilt wurde. Ich glaub, dass ich da rein muss, hä? Kann das sein? Bumm, Speicherpunkt. Die Luft rein, mach mol. So, pass auf. Da rum muss ein Schalter sei. Notfallsituation. Nach Adam und Riese. Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihre Notaufsichtssyntheten. Wo is der? Irgendwo da hinten. Is immer recht, hey. Ja, bitte, das Wahnsinn, oder was? Hey, Bruder. Macht der nix mit mir. Hey, fix, wo is der Schalter? Is der da drin? Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Und, kann ma verraten, wie der da reingekommen is? Also, Schalter is doch keiner, oder? Aber er is da. Oh, Schalter, wo bist du? Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Also, bumm, ich seh keinen Schalter. Er springt mich nicht direkt an, gell? Außer er. Er springt mich schon an. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Moment, da is was. Aber da is er. Kurz vorm Schalter hat er mich erledigt. Aber jetzt weiß ich, wo er is. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihren Notaufsichtssyntheten. Ja, Bilder des Wahnsinns. Hey, Bruder, schleich dich. Immer diese Randale da. Den Generator neu starten. Toll. Tja, fix, genau vorm Speicherpunkt. Orbitalstabilisatorenausfall. Wobei, geht über. Station verlassen. Station verlassen. Dramatik, tät ich sagen. Dramatik pur. Ja, kommt gut, das ist ganz gut. Alien, so trau dich. Du, geh. Oida. Sei man widder do, ente. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Nein, Mann, jetzt halt net, gell? Bumm, speichern. Demal überleb i net. Un i bräucht dringend Heilung, gell? Bin e bissel gut agschlung. Oh, Baby. Mein Flammenwerfer wartet. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück. Ja, bitte auf Generator, wo war denn der? Hierzu durch den orbitalen Da drin, oder? Notfallkoordinator erteilt wurde. Der Generator, da hinten war er. Wo is die blöde Hermi? Mir wurscht. Oh Gott. Wie die Ding widder läuft. Rettet. Notfallsituation. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt. Bumm, läuft widder. Warten Sie auf Ihren Notaufsichtssyntheten. So, jetzt muss i widder. Da widder, wie? Wie schaut's aus mit Speichern? Schaff i des? Schaffe ma schon. Aa wenn's knapp wird. Nein. Ja, willst du gehen? Jetzt war widder e bissel lästig, ha? Der gute Knabe. Oh, Xenomorph. Bleib mir fern. Also, bumm, aus do. So, der wird grad net do rinnerkommen. Sevastopol, Diane Lorraine von der Torrens hier. Ich werde versuchen, an der Schlepperplattform unter Ihrem Okay, Leute, auf der Schlepperplattform. Wir können Überlebende aufnehmen.